Requiem für eine Freundin, Paula Modersohn Becker, von Rainer Maria Rilke. Ich habe Tote, und ich ließ sie hin und war erstaunt, sie so getrost zu sehen, so rasch zu Haus im Todsein, so gerecht, so anders als ihr Ruf. Nur du kehrst zurück, du streifst mich. Du gehst um, du willst an etwas stoßen, dass es klingt von dir und dich verrät. Und nimm mich nicht, was ich langsam erlern. Ich hab recht, du irrst, wenn du gerührt zu irgendeinem Ding ein Heimweh hast. Wir wandeln dieses um, es ist nicht hier, wir spiegeln es herein aus unserem Sein. Sobald wir es erkennen. Ich glaubte dich viel weiter, mich verwirrt's, dass du gerade irrst und kommst, die mehr verwandelt hat als irgendeine Frau, dass wir erschraken, da du starbst. Nein, dass dein starker Tod uns dunkel unterbrach, das bis dahin abreißend vom Seither, das geht uns an. Das einzuordnen wird die Arbeit sein, die wir mit allem tun. Doch dass du selbst erschrakst und auch noch jetzt den Schrecken hast, wo Schrecken nicht mehr gilt, dass du von deiner Ewigkeit ein Stück verlierst und hier hereintrittst, Freundin, hier, wo alles noch nicht ist, dass du zerstreut, zum ersten Mal im All zerstreut und halb, den Aufgang der unendlichen Naturen nicht so ergriffst wie hier ein jedes Ding, das aus dem Kreislauf, der dich schon empfing, die stumme Schwerkraft irgendeiner Unruh dich niederzieht zur abgezählten Zeit. Dies weckt mich nachts oft wie ein Dieb, der einbricht. Und dürft ich sagen, dass du nur geruhst, dass du aus Großmut kommst, aus Überfülle, weil du so sicher bist, so in dir selbst, dass du herumgehst wie ein Kind, nicht bange von Örtern, wo man einem etwas tut. Doch nein, du bittest. Dieses geht mir so bis ins Gebein und quert wie eine Säge. Ein Vorwurf, den du trügest als Gespenst, nachtrügest mir, wenn ich mich nachts zurückziehe in meine Lunge, in die Eingeweide, in meines Herzens letzte ärmste Kammer. Ein solcher Vorwurf wäre nicht so grausam, wie dieses Bitten ist. Was bittest du? Sag, soll ich reißen? Hast du irgendwo ein Ding zurückgelassen, das dich quält und das dir nachwill? Soll ich in ein Land, das du nicht sahst, obwohl es dir verwandt, war wie die andere Hälfte deiner Sinne? Ich will auf seinen Flüssen fahren, will an Land gehen und nach alten Sitten fragen, will mit den Frauen in den Türen sprechen und zusehen, wenn sie ihre Kinder rufen. Ich will mir merken, wie sie dort die Landschaft umnehmen, draußen bei der alten Arbeit der Wiesen und der Felder, will begehren, vor ihren König hingeführt zu sein und will die Priester durch Bestechung reizen, dass sie mich legen vor das stärkste Standbild und fortgehen und die Tempeltore schließen. Dann aber will ich, wenn ich vieles weiß, einfach die Tiere anschauen, dass ein etwas von ihrer Wendung mir in die Gelenke herübergleitet, will ein kurzes Dasein in ihren Augen haben, die mich halten und langsam lassen, ruhig ohne Urteil. Ich will mir von den Gärtnern viele Blumen hersagen lassen, dass ich in den Scherben der schönen Eigennamen einen Rest herüberbringe von den 100 Düften. Und Früchte will ich kaufen, Früchte, drin das Land noch einmal ist, bis an den Himmel. Denn das verstandest du, die vollen Früchte. Die legtest du auf Schalen vor dich hin und wogst mit Farben ihre Schwere auf. Und so wie Früchte saßt auch du die Frauen und saßt die Kinder so, von innen her getrieben in die Formen ihres Daseins. Und saßt dich selbst zuletzt wie eine Frucht,
nahmst dich heraus aus deinen Kleidern, trugst dich vor den Spiegel, ließest dich hinein bis auf dein Schauen, das blieb groß davor und sagte nicht, das bin ich, nein, dies ist. So ohne Neugier war zuletzt dein Schauen und so besitzlos, von so wahrer Armut, dass es dich selbst nicht mehr begehrte, heilig. So will ich dich behalten, wie du dich hinstelltest in den Spiegel, tief hinein und fort von allem. Warum kommst du nicht anders? Warum kommst du anders? Was widerrufst du dich? Was willst du mir einreden, dass in jenen Bernsteinkugeln um deinen Hals noch etwas Schwere war, von jener Schwere, wie sie nie im Jenseits beruhigter Bilder ist? Was zeigst du mir in deiner Haltung eine böse Ahnung? Was heißt dich, die Konturen deines Leibes auslegen, wie die Linien einer Hand? Dass ich sie nicht mehr sehen kann ohne Schicksal. Komm her ins Kerzenlicht. Ich bin nicht bang, die Toten anzuschauen. Wenn sie kommen, so haben sie ein Recht, in unserem Blick sich aufzuhalten wie die anderen Dinge. Komm her, wir wollen eine Weile still sein. Sieh diese Rose an auf meinem Schreibtisch. Ist nicht das Licht um sie genauso zaghaft wie über dir? Sie dürfte auch nicht hier sein. Im Garten draußen, unvermischt mit mir, hatte sie bleiben müssen oder hingehen. Nun währt sie so. Was ist ihr mein Bewusstsein? Erschrick nicht, wenn ich jetzt begreife. Ach, da steigt es in mir auf. Ich kann nicht anders. Ich muss begreifen. Und wenn ich dran stürbe, begreifen, dass du hier bist. Ich begreife. Ganz wie ein Blinder rings ein Ding begreift, fühl ich dein Los und weiß ihm keinen Namen. Lass uns zusammen klagen, dass dich einer aus deinem Spiegel nahm. Kannst du noch weinen? Du kannst nicht. Deiner Tränenkraft und Andrang hast du verwandelt in ein reifes Anschauen und warst dabei, jeglichen Saft in dir so umzusetzen in ein starkes Dasein, das steigt und kreist im Gleichgewicht und blindlings. Da riss ein Zufall dich, dein letzter Zufall, riss dich zurück aus deinem fernsten Fortschritt, in eine Welt zurück, wo Säfte wollen. Riss dich nicht ganz, riss nur ein Stück zuerst. Doch als um dieses Stück von Tag zu Tag die Wirklichkeit so zunahm, dass es schwer ward, da brauchtest du dich ganz. Da gingst du hin und brachst den Brocken dich aus dem Gesetz mühsam heraus, weil du dich brauchtest. Da trugst du dich ab und grubst aus deines Herzens nachtwarmen Erdreich die noch grünen Samen, daraus dein Tod aufkeimen sollte, deiner, dein eigener Tod, zu deinem eigenen Leben, und aßest sie, die Körner deines Todes. Wie alle anderen aßest seine Körner und hattest Nachgeschmack in dir von Süße, die du nicht meintest, hattest süße Lippen, du, die schon innen in den Sinnen süß war. Oh, lass uns klagen. Weißt du, wie dein Blut aus einem Kreisen ohnegleichen zögernd und ungern wiederkam, da du es abriefst? Wie es verwirrt des Leibes kleinen Kreislauf noch einmal aufnahm, wie es voller Misstrauen und Staunen eintrat in den Mutterkuchen und von dem weiten Rückweg plötzlich müd war. Du triebst es an, du stießest es nach vorn, du zerrtest es zur Feuerstelle, wie man eine Herde Tiere zerrt zum Opfer, und wolltest noch, es sollte dabei froh sein, und du erzwangst es schließlich. Es war froh und lief herbei und gab sich hin. Dir schien, weil du gewohnt warst an die anderen Maße, es wäre nur für eine Weile, aber nun warst du in der Zeit, und Zeit ist lang, und Zeit geht hin, und Zeit nimmt zu, und Zeit ist wie ein Rückfall einer langen Krankheit. Wie war dein Leben kurz, wenn du es vergleichst mit jenen Stunden, da du saßest und die vielen Kräfte deiner vielen Zukunft schweigend herabbogst zu dem neuen Kindheim, der wieder Schicksal war. O wehe Arbeit, o Arbeit über alle Kraft! Da tatest sie Tag für Tag. Du schlepptest dich zu ihr und zogst den schönen Einschlag aus dem Webstuhl und brauchtest all deine Fäden anders. Und endlich hattest du noch Mut zum Fest.
denn da es getan war, wolltest du belohnt sein, wie Kinder, wenn sie bittersüßen Tee getrunken haben, der vielleicht gesund macht. So lohntest du dich, denn von jedem andern warst du zu weit. Auch jetzt noch, keiner hätte ausdenken können, welcher Lohn dir wohltut. Du wusstest es, du saßest auf dem Kindbett, und vor dir stand ein Spiegel, der dir alles ganz wiedergab. Nun war das alles, du und ganz zu davor. Und drinnen war nur Täuschung, die schöne Täuschung jeder Frau, die gern Schmuck umnimmt und das Haar kämmt und verändert. So starbst du, wie die Frauen früher starben. Altmodisch starbst du in dem warmen Hause, den Tod der Wöchnerinnen, welche wieder sie schließen wollen und es nicht mehr können, weil jenes Dunkel, das sie mitgebaren, noch einmal wiederkommt und drängt und eintritt. Ob man nicht dennoch hätte Klagefrauen auftreiben müssen, Weiber, welche weinen für Geld und die man so bezahlen kann, dass sie die Nacht durchheulen, wenn es still wird. Gebräuche, Herr, wir haben nicht genug Gebräuche, alles geht und wird verredet, so musst du kommen, tot, und hier mit mir Klage nachholen. Hörst du, dass ich klage? Ich möchte meine Stimme wie ein Tuch hinwerfen über deines Todes Scherben und zerren an dir, bis sie in Fetzen geht und alles, was ich sage, müsste so zerlumpt in dieser Stimme gehen und frieren, blieb es beim Klagen. Doch jetzt klag ich an, den einen nicht, der dich aus dir zurückzog. Ich find ihn nicht heraus, er ist wie alle, doch alle klag ich in ihm an, den Mann. Wenn irgendwo ein Kind gewesen sein tief in mir aufsteigt, das ich noch nicht kenne, vielleicht das reinste Kind sein meiner Kindheit, ich will's nicht wissen. Einen Engel will ich daraus bilden, ohne hinzusehen, und will ihn werfen in die erste Reihe, schreiender Engel, welche Gott erinnern. Denn dieses Leiden dauert schon zu lang, und keiner kann's, es ist zu schwer für uns. Das wirre Leiden von der falschen Liebe, die, bauend auf Verjährung wie Gewohnheit, ein Recht sich nennt und wuchert aus dem Unrecht. Wo ist ein Mann, der Recht hat auf Besitz? Wer kann besitzen, was sich selbst nicht hält, was sich von Zeit zu Zeit nur selig auffängt und wieder hinwirft wie ein Kind den Ball? So wenig wie der Feldherr eine Nike festhalten kann am Vorderbug des Schiffes, wenn das geheime Leichtsein ihrer Gottheit sie plötzlich weghebt in den hellen Meerwind, so wenig kann einer von uns die Frau anrufen, die uns nicht mehr sieht und die auf einem schmalen Streifen ihres Daseins wie durch ein Wunder fortgeht, ohne Unfall, er hätte denn Beruf und Lust zur Schuld. Denn das ist die Schuld, wenn irgendeines Schuld ist, die Freiheit eines Lieben nicht vermehren, um alle Freiheit, die man in sich aufbringt. Wir haben, wo wir lieben, ja nur dies, einander lassen, denn das wir uns halten, das fällt uns leicht und ist nicht erst zu lernen. Bist du noch da? In welcher Ecke bist du? Du hast so viel gewusst von alledem und hast so viel gekonnt, da du so hingingst für alles offen wie ein Tag, der anbricht. Die Frauen leiden, lieben heißt allein sein, und Künstler ahnen manchmal in der Arbeit, dass sie verwandeln müssen, wo sie lieben. Beides begannst du, beides ist in dem, was jetzt ein Ruhm entstellt, der es dir fortnimmt. Ach, du warst weit von jedem Ruhm, du warst unscheinbar, hattest leise deine Schönheit hineingenommen, wie man eine Fahne einzieht an grauem Morgen, eines Werktags und wolltest nichts als eine lange Arbeit, die nicht getan ist, dennoch nicht getan. Wenn du noch da bist, wenn in diesem Dunkel noch eine Stelle ist, an der dein Geist empfindlich mitschwingt auf den flachen Schallwellen, die eine Stimme einsam in der Nacht aufregt in ein hohen Zimmers Strömung, so hör mich, hilf mir, sieh, wir gleiten so, nicht wissend wann, zurück aus unserem Fortschritt, in irgendwas, was wir nicht meinen, drin wir uns verfangen wie in einem Traum und drin wir sterben, ohne zu erwachen. Keiner ist weiter. Jedem, der sein Blut hinaufhob in ein Werk, das lange wird, kann es geschehen, dass es nicht mehr hochhält und dass es geht nach einer Schwere, wertlos. Denn irgendwo ist eine alte Feindschaft
zwischen dem Leben und der großen Arbeit, dass ich sie einsehe und sie sage, hilf mir. Komm nicht zurück. Wenn du es erträgst, so sei tot bei den Toten. Tote sind beschäftigt. Doch hilf mir so, dass es dich nicht zerstreut, wie mir das Fernste manchmal hilft in mir.